Ja Leute, 2007 war ich bei dem großen Dampflokfest über dem Buckel. Und zwar fuhren damals die Lokomotiven mehrere Tage, die alten Züge, nicht die Lokomotiven, die alten Züge zwischen Neustadt, Sinsheim, Heilbronn und Heidelberg. Und ich hatte mir extra Urlaub genommen, ein Auto gemietet, so dass meine Familie hier einen Wagen hatte. Und dann war ich mehrere Tage da und ich war sowas von begeistert. Unter anderem habe ich da die V200 033 gesehen. Vor lokbespannten Zügen natürlich, teilweise in Doppeltraktion mit der 23042 Dampflok. Und ich habe einiges aufgenommen und in dem Video am Ende seht ihr hinter den technischen Daten noch, ich weiß nicht genau wie viel, ich glaube 2 oder 3 tolle Folien aus der Sinsheim-Zeit 2007. Und dann habe ich so eine wunderbare Großdiesellokomotive, und zwar genau die gleiche V200 033 2019 auf der Fahrt nach Winterberg begleitet. Da sind wir teilweise 5, 6, 7, 8 Kilometer in Parallelfahrt neben der Lok hergefahren. Ich habe meinem Sohn vorher schon gesagt, du fährst, er hatte gerade seinen Führerschein, du fährst, ich filme. Das war auch toll und auch von diesem schönen Film, der ja auch auf meiner Website ist, auf meinem YouTube-Kanal, da habe ich auch ein Foto rausgeschnitten und ans Ende dieses Films gesetzt. Das heißt, ihr erahnt schon, um was es geht, um die tollen Großdiesellokomotiven der Deutschen Bundesbahn. Damals war das ja eigentlich auch der Stolz der Bahn in den 50er Jahren, als die rauskam. Ich meine, die wäre 53 bis 59 in Betrieb gesetzt worden. Also um diese V200.0 soll es in diesem Video gehen. Hier stehen 2 tolle Loks. Und zwar eine ESO und eine Märklin-Maschine. Die ESO-Maschine ist erst vor wenigen Tagen zurückgekommen. Die wurde in Ulm kostenlos repariert und war nach 3 Tagen wieder bei mir. Die haben ein Zahnrad ersetzt, das aus irgendeinem Grunde defekt war. Ich weiß nicht, was es war. Soll mir auch egal sein. Jetzt schnurrt sie wieder, so wie am ersten Tag. Und ich freue mich darüber, dass ich jetzt wieder einsatzbereite, schwere Großdiesellokomotiven hier auf meiner Anlage fahren lassen kann. Euch wünsche ich viel Freude bei diesem kleinen Beitrag. Am Ende, wie immer, die ausführlichen Modell- und auch Originaldaten der Maschinen. Wir lassen sie vor Zügen fahren. Ich habe mir nochmal die Daten angesehen auf dem Buckel-Event damals vor 19 Jahre sind das ja, 2007. Und genau so einen Zug habe ich jetzt auch an eine V200 angehängt, nämlich mit Mitteleinstiegswagen. Okay, jetzt will ich aber endlich mal ruhig sein und euch die Züge, die Lokomotiven hoffentlich genießen lassen. Viel Freude.
So, jetzt will ich auch mal ein paar Worte sagen. Jetzt schauen wir uns so Sequenzen an, dass wir die Loks vielleicht nochmal uns in aller Ruhe anschauen und auch die Langsamfahreigenschaften testen. Ich rangiere mal ein bisschen. Wenn ich ranzoome, dann könnt ihr von der Detaillierung schon kleine Unterschiede erkennen. Gerade der Dachaufbau ist bei der ESO, die ist also oben im Bild, deutlich detaillierter. Die Lüfter, die sind schön ausgebildet, bei Märklin sind die ja nur ganz leicht angespritzt. Ja, ich sag mal, vorne wäre jetzt bei der 200/052 Märklin hier und bei der 200/015 ESO da. Aber das spielt jetzt auch keine Rolle, ob wir vor- oder rückwärts fahren. Trotzdem probiere ich mal jetzt langsam die Langsamfahreigenschaften. Fangen wir mit der Märklin an. Steht also jetzt auf Fahrstufe 1. Hoppla. Ich habe das vorher getestet. Die fährt sogar ein bisschen langsamer als die ESO. Steht auf 0,3 und ich meine mich zu erinnern, das sind 0,9 Kilometer pro Stunde. Ich wollte jetzt auch nicht noch weniger runterregeln. Das ist doch ganz schön. Mal gucken, ob ich das hinkriege, dass wir ein bisschen tiefer fahren. Ihr könnt ja auch so ein bisschen schauen, wie die Detaillierung ist. Und dann wollen wir mal beschleunigen. Auch noch mal ein kleiner Blick auf das Heck der Lok mit den roten LEDs. Insofern man die erkennt, ja, schwach. So, ich hole die Märklin noch zurück und dann schauen wir uns die ESO noch an. Ja, jetzt ist die ESO-Maschine im Bild. Da wollen wir auch mal den langsamen Fahrtest machen. Da kann man sich auch nicht beschweren. Die steht auch auf 0,3 von 255 Einstellungen, fährt aber bei mir unter M4. Ich habe sie also nicht als DCC eingerichtet. Ich meine, es sind 1,3 Kilometer pro Stunde.
So, jetzt kommt der Schnellzug mal mit 140 Stundenkilometer hierher geblasen. Die Märklin-Lok stelle ich mal aus. Bei der ESO-Lok, wenn ich die ausstelle, passiert so gut wie gar nichts. So, dann wollen wir uns mal von den beiden Maschinen verabschieden. Das soll aber jetzt mal reichen.